Christus hier in unserer Kurkirche und die jetzt über das Fernsehen mit uns diesen Gottesdienst feiern. Alle Jahre wieder. Alle Jahre wieder ist das spannend, ist es aufregend. Wir sind voller Erwartung, voller Hoffnung, was da kommen wird, was man uns denn geben und schenken wird. Und dieses Jahr war diese Bescherung schon ein bisschen früher, denn bereits am 3. Dezember wurden wir heuer beschenkt. Da hat nämlich, wie immer einmal im Jahr, die Gesellschaft für deutsche Sprache bekannt gegeben, was das Wort des Jahres 2021 ist. Das haben Sie bestimmt alle gelesen. Nö, nicht gelesen, aber sogar die Nachrichten. Die Jury hat sich entschieden für den Begriff Wellenbrecher. Schon gehört? Wellenbrecher, ein Wort, das ja eigentlich aus dem Küstenschutz und aus dem Schiffbau kommt. Und auch wenn wir jetzt hier nicht unmittelbar Zugang zu einem Meer haben, wo Wellen sind, aber trotzdem ist dieser Ausdruck Wellenbrecher etwas, das alle Menschen betrifft zurzeit, denn die Gesellschaft für deutsche Sprache hat das begründet. Dieser Ausdruck hat eine neue Bedeutung gewonnen, gerade heuer durch die Bekämpfung der Pandemie. Es hat sich eingebürgert, dass man mit dem Begriff Wellenbrecher alle Maßnahmen bezeichnet, die dazu ergriffen worden sind, um die 4. Welle zu brechen. Gleichzeitig meint der Begriff Wellenbrecher auch alle Menschen, die mitmachen, die vorsichtig sind, die alle Maßnahmen einhalten, um diese Welle zu brechen. Und ich finde, liebe Mitchristen, da hat die Gesellschaft eine gute Wahl getroffen. Zwar auch deshalb, weil dieser Begriff sogar noch eine weitere Bedeutung hat, die ich hier geben möchte. Nämlich, Wellenbrecher ist doch eigentlich nahezu die perfekte Beschreibung für den Advent. Was will denn der Advent anderes sein als ein Wellenbrecher? Und ich möchte mir 2 kurze Impulse des Propheten Micha aus der heutigen Lesung zu eigen machen und Ihnen mit diesen beiden Impulsen 2 Gedanken dazu mitgeben. Am Anfang unserer heutigen Lesung, liebe Schwestern und Brüder, hat es geheißen, seine Ursprünge liegen in ferner Vorzeit. Lang, lang ist's her. Oder wie die Märchen beginnen, es war einmal. Damit meint der Prophet natürlich den Messias. Die Menschen erwarten seit Jahrhunderten einen Messias, einen Retter, und der hat seine Ursprünge schon lange in der Vergangenheit. Der fällt nicht einfach vom Himmel und dann ist er da, sondern er hat eine Vorgeschichte. Ich möchte dieses Denken des Messias übertragen auf die Zeit des Wartens auf den Messias, eben auf den Advent. Auch der Advent hat seine Ursprünge in lange vergangener Vorzeit. Seit Jahrhunderten bereiten sich Christen in dieser Zeit auf Weihnachten vor und haben da im Laufe der Jahrhunderte Bräuche und Traditionen entwickelt, die ihnen helfen, diese Zeit gut zu gestalten, die ihnen helfen, Wellenbrecher des Alltags zu sein und einfach den Advent zu etwas Besonderem, zu etwas Geistlichem zu machen. Da gibt es, wenn ich von der zeitlichen Reihenfolge her von hinten anfange, seit ungefähr 150 Jahren den Adventkranz. Der ist heute in unserer Zeit ein Modeaccessoire geworden. Jedes Jahr gibt es ganz bestimmte Kerzenfarben, die halt gerade en vogue sind, und auch die Gestaltung des Adventkranzes ist da mehr jetzt so eine Gestaltung, wie passt es in meine Wohnung hinein.
versammelt, hat miteinander gesungen und gebetet, sicherlich auch unterhalten. Es war eine gemeinsame Zeit der Familie und des Gebetes. Wenn wir noch einen Schritt weiter in die Geschichte hineingehen, gibt es den noch älteren Brauch des Frauentragens, den Sie vielleicht aus Ihrer Heimatgemeinde kennen können. Da wird eine Figur oder ein Bild der Mutter Maria von Haus zu Haus getragen und an einem Abend versammelt sich jeweils die Familie, betet miteinander und am nächsten Tag wird es weitergetragen. Zur Zeit der Pandemie natürlich nicht möglich, aber trotzdem im kleinen Kreis der Familie so ein Bild der Mutter Maria in den Mittelpunkt zu stellen und ganz bewusst auch diesen alten Brauch wieder aufzugreifen. Oder drittes und letztes Beispiel, das älteste, die Krippe. Als weihnachtliches Symbol stammt ja vom heiligen Franz von Assisi. Und auch da wäre es noch eine Möglichkeit, ganz bewusst diese Krippe als Adventsweg zu betrachten und langsam die verschiedenen Figuren der Krippe aufzustellen und auch darüber nachzudenken. Nicht einfach nur Tag vor Heiligabend alles hinstellen und dann passt schon. Einen geistlichen Weg draus zu machen. Und dann, liebe Schwestern und Brüder, sind all diese Traditionen aus ferner Vorzeit Wellenbrecher. Sie sind Wellenbrecher, meine Hektik, meinen Alltag zu durchbrechen. Sie sind eine Einladung zur Ruhe, zur Besinnung zu kommen. Der zweite Gedanke, den ich Ihnen mitgeben möchte, war der letzte Satz der heutigen Lesung. Da kündigt der Prophet Micha an, und er wird der Friede sein. Wieder bezogen auf den Messias. Die Menschen erwarteten ja von diesem Retter vor allem äußeren Frieden. Dass endlich die Kriege ein Ende haben, dass endlich wieder Ruhe ist. Ein normales, vernünftiges Leben geführt werden kann. Wenn wir das auch auf die adventliche Zeit übertragen, dann will doch der Advent genau dieser Wellenbrecher sein, um mir in mein Leben Frieden zu bringen. Was wäre das für ein tolles Gefühl, wenn in meinem Herzen, wenn in meiner Seele wirklich Friede sein würde. Wenn die Ängste, die mich umtreiben, wenn die Sorgen, die an mir nagen, wenn die nervigen Menschen, die mich immer wieder aufregen, wenn das alles nicht mehr so vorherrschend wäre in meinem Leben, wenn das alles nicht mehr mein Leben bestimmen würde, sondern wenn in mir wirklich Friede ist. Und das ist eben keine Träumerei, es ist keine Fantasiererei, sondern es ist tatsächlich, es ist wirklich möglich. Ich kann in meinem Herzen wirklich Frieden haben. Aber ich finde diesen Frieden, liebe Schwestern und Brüder, nur dann, wenn ich Jesus diesen Frieden sein lasse. Wenn er wirklich die Chance hat, wenn ich ihm wirklich die Möglichkeit gebe, in mir zu wirken, wenn ich eben ihn den Wellenbrecher sein lasse, der all diese Wellen durchbricht, die in meiner Seele immer wieder aufschwappen, die mich unruhig machen, die mich belasten. Ich meine, es wäre auch in diesem Advent, der immer noch 5 Tage dauert, eine Chance, Jesus den Wellenbrecher sein zu lassen in meinem Leben, Jesus diese Chance